Ja, ich bin letztens in meiner Stammkneipe gehockt und allein. Und ich sitz da halt so und lausche ein bisschen den Gesprächen meiner Nachbarn. Und da hockt einer neben mir, auch allein, und bestellt sich drei Penninger Blutwurz und drei Bier. Und die trinkt er aus. Ja, und das macht er dann noch einmal. Und noch ein drittes Mal, also nochmal, dreimal Penninger Blutwurz und drei halbe Bier. Und dann hab ich mir gedacht, das muss ich jetzt schon mal fragen, der verträgt ja ganz schön viel. Ich meine, ich komme aus der Oberpfalz, ich kann das bewerten. Und sag ich zu ihm: „Sie schaffen schon einen Haufen Zeug, wie schaffen Sie denn das überhaupt?“ „Ja“, sagt er, „ich hab zwei Freund, der eine wohnt in Australien und der andere in Neuseeland. Und ja, wir treffen uns halt jeden Dienstag, wollten wir uns eigentlich in der Kneipe treffen, aber aufgrund der Entfernung geht halt jeder in seinem Land in die Kneipe und trinkt da jeweils für den anderen eben ein Getränk mit. Und ich halt hier Penninger und ein Bier.“ „Oh ja“, sagt er, „das ist eine schöne Tradition.“ Sag ich. Jetzt red ich schon in der dritten Person von mir. Nächste Woch, also Woch später, bin ich wieder in der Kneipe, hockt derselbe Typ wieder neben mir und macht denselben Schmarrn noch einmal. Allerdings bestellt er sich da bloß zwei Penninger Blutwurz und zwei halbe Bier. Und dann hab ich mir gedacht: „Himmelvater, was ist denn da passiert?“ Dann hab ich mal ganz dezent gefragt, dann hab ich gesagt: „Sag einmal, ist irgendeiner deiner Freund gestorben?“ „Na“, sagt er, „das nicht, aber ich bin seit letzter Woche Antialkoholiker.“